Fifty languages Eighty four Vierundachtzig Vierundachtzig Past tense four Vergangenheit vier Vergangenheit vier To read Lesen Lesen I read Ich habe gelesen Ich habe gelesen I read the whole novel Ich habe den ganzen Roman gelesen Ich habe den ganzen Roman gelesen To understand Verstehen Verstehen I understood I understood Ich habe verstanden Ich habe verstanden I understood the whole text Ich habe den ganzen Text verstanden Ich habe den ganzen Text verstanden Ich habe alle Fragen geantwortet Ich habe alle Fragen geantwortet Ich habe alle Fragen geantwortet Ich weiß das Ich habe das gewusst Ich weiß das Ich habe das gewusst Ich schreibe das Ich habe das geschrieben Ich schreibe das Ich habe das geschrieben Ich höre das Ich habe das gehört Ich höre das Ich habe das gehört Ich habe das geholt Ich hole das Ich habe das geholt Ich hole das Ich habe das geholt Ich habe das Ich habe das gekauft Ich habe das Ich habe das Ich erkläre das. Ich habe das erklärt. Ich kenne das. Ich habe das gekannt. Ich kenne das.